Ein Aufatmen nach der Wiederwahl Emmanuel Macrons. Glückwünsche aus ganz Europa und der Welt erreichten Frankreichs Präsidenten. Der deutsche Bundeskanzler Olaf Scholz lobte das starke Bekenntnis zu Europa, das die französische Wählerschaft mit der Wiederwahl Macrons gesendet habe. Er freue sich, die gute Zusammenarbeit fortzusetzen. Aus Großbritannien gratulierte Premierminister Boris Johnson und nannte Frankreich einen der engsten und wichtigsten Partner seines Landes. Auch US-Präsident Joe Biden hat Emmanuel Macron zu seiner Wiederwahl als französisches Staatsoberhaupt gratuliert. Er freue sich auf die Weiterführung einer engen Kooperation, etwa bei der Unterstützung der Ukraine, der Verteidigung der Demokratie und beim Kampf gegen den Klimawandel. Als wahren Freund bezeichnete der ukrainische Präsident Volodymyr Zelensky Emmanuel Macron. Letzterer hatte angesichts des Ukraine-Krieges immer wieder versucht, auf beiden Seiten zu vermitteln. Zelensky schrieb auf Twitter, er schätze die Unterstützung Frankreichs und sei überzeugt, dass man zusammen zu gemeinsamen Siegen schreiten werde.